Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live von swissgermanonline.com. Wie immer möchte ich euch vorstellen, was wir heute am Abend in unserer VIP Schweizerdeutsch Geschichte oder in unserem Kurs, Schweizerdeutsch Kurs machen. Wir haben eine Geschichte vorbereitet und das Mal ist unser Leitwörtli Momol. Hast du das auch schon gehört, dass die Leute sagen Momol? Wenn sagen die Leute Momol? Zum Beispiel, wenn sie etwas probieren, dann können sie sagen: „Oh, Momol, das ist gut.“ Vielleicht, wenn sie zuerst erwartet haben, dass es nicht so gut ist. Oder wenn ich etwas frage und negative Fragen stelle, dann kann ich eben gut antworten mit Momol. Und das lernen wir heute am Abend. Heute am Abend reden wir auch ein bisschen über Diäten, über Essgewohnheiten und darüber, was gesund ist. Ist Kuchen gesund? Was für Kuchen darf ich essen? Und auch, wenn ihr wollt, im Zoom-Treffen könnt ihr miteinander auch eure Lieblingskuchenrezepte austauschen oder Lieblingsrezepte, das, was ihr gerne macht, was ihr gerne kocht oder backt, das könnt ihr mit den anderen teilen. Also wir haben wie immer einen Livestream mit unserer Geschichte, wo wir durchgehen. Das geht eine halbe Stunde und dann nachher haben wir ein Zoom-Treffen. Und in dem Zoom-Treffen haben wir auch eine halbe Stunde oder ein bisschen mehr Zeit, um miteinander zu reden, Texte wiederholen und Schweizerdeutsch üben. Also nicht alle haben schon angefangen, Schweizerdeutsch zu reden. Das ist eine gute Situation, eine ideale Situation, um richtig anfangen, Schweizerdeutsch zu reden und in das Schweizerdeutsch reinzukommen. Und dann möchte ich heute euch auch noch erzählen, dass wir eine Konversationsgruppe haben für Leute, die schon gut Schweizerdeutsch können, aber die ihren Wortschatz noch möchten verbessern und flüssender können reden und so. Und die können sich mit der Nadia treffen. Da reden wir heute auch über Diäten, auch aus gesundheitlichen Gründen, was für Gründe es kann geben kann. Und über ihre Erfahrungen hat sie einen Text geschrieben. Du kannst das schon sehen, der Link ist auch unten unter dem Film. Also du kannst dort schauen. Für einen VIP-Kurs ist der Link da, swissgermanonline.com, der ist auch unter dem Video. Und du kannst dich gratis einschreiben, unseren Kurs einen Monat lang testen und dann schauen, ob dir das entspricht, ob das gut ist für dich. Am Dienstag am Abend am 8 Uhr machen wir auch wieder einen Livestream auf german.dog und da kannst du dich auch einschreiben und das gratis für einen Monat testen und da einfach alles auf Hochdeutsch. Also wenn jemand Lust hat, parallel Schweizerdeutsch und Hochdeutsch zu lernen, dann kann er sich da auch einschreiben. Oder nur Hochdeutsch, was auch immer. Das wäre es für mich. Ich glaube, hast du nicht Hunger? Es war schon 12 Uhr, es war schon 1 Uhr. Hast du noch nicht gegessen? Momol, ich habe schon gegessen. Oder Momol, ich habe Hunger. Das tun wir heute am Abend üben. Ich hoffe, im Fall, dass du noch nicht gegessen hast, wünsche ich dir einen guten Appetit. Und sonst bis heute am Abend vielleicht. Macht's gut. Tschüss zusammen.